Karotten auf. Wir gehen hinaus aufs Jägerhaus. Wir aber wollen nach der Mühle wandern. Ich rate euch, nach dem Wasserhof zu gehen. Der Weg dahin ist gar nicht schön. Nach Burgdorf kommt ihr rauf. Ihr wisst, dort findet ihr die schönsten Mädchen und das beste Bier und Händel von der ersten Sorte. Überlustiger Gesell, juckt dich zum dritten Mal, das Fell, ich mag nicht hin, mir graut es vor dem Auge. Nein, nein, ich gehe nach der Stadt zurück. Wir finden ihn gewiss bei jenen Pappeln stehen. Das ist für mich kein großes Glück, er wird an deiner Seite gehen. Mit dir nur tanzt er auf dem Plan. Was gehen mich deine Freuden an? Heute ist er sicher nicht allein. Der Krauskopf sagt, er würde bei ihm sein. Hm? Blitz, wie die wackeren Dirnen schreiten, Herr Bruder, komm, wir müssen Sie begleiten. Ein starkes Bier, ein beizender Tobak und eine Magd im Putz. Das ist so mein Geschmack. Da sieh mir nur die schönen Knaben. Es ist wahrhaftig eine Schmach. Gesellschaft könnten Sie die allerbeste haben und laufen diesen Mägden nach. Nicht so geschwind. Dort hinten kommen zwei, sie sind gar niedlich angezogen. Es ist meine Nachbarin dabei. Ich bin dem Mädchen sehr gewogen. Sie gehen ihren stillen Schritt und nehmen uns am Ende doch auch mit. Herr Bruder, nein, ich bin nicht gern geniert. Geschwind, dass wir das Wildbret nicht verlieren. Die Hand, die samstags ihren Besen führt, wird sonntags dich am besten karessieren. Nein, er gefällt mir nicht, der neue Bürgermeister. Nun, da er es ist, wird er nur täglich dreister. Und für die Stadt, was tut denn er? Wird es nicht alle Tage schlimmer? Gehorchen muss man mehr als immer. Und zahlen mehr als je vorher. Ihr guten Herrn, ihr schönen Frauen, so wohlgeputzt und backenrot, belieb es euch, mich anzuschauen. Nichts Besseres weiß ich mir an Sonn- und Feiertagen, als ein Gespräch von Krieg und Kriegsgeschrei. Wenn hinten weit in der Türkei die Völker aufeinander schlagen, man steht am Fenster, trinkt sein Gläschen aus und sieht den Fluss hinab die bunten Schiffe gleiten. Dann kehrt man abends froh nach Haus und segnet Fried und Friedenszeit. Nachbar, ja, so lass ich es auch geschehen. Sie mögen sich die Köpfe spalten, mag alles durcheinander gehen, doch nur zu Hause bleibt beim Halten. Eise befreit sind Strom und Bäche durch des Frühlings holden, belebenden Blick. Im Tale grünet Hoffnungsglück. Der alte Winter in seiner Schwäche zog sich in raue Berge zurück. Von dort her sendet er fliehend nur ohnmächtige Schauer körnigen Eises in Streifen über die grünende Flur. Aber die Sonne duldet kein Weißes. Überall regt sich Bildung und Streben. Alles will sie mit Farben beleben. Doch an Blumen fehlt's im Revier. Sie nimmt geputzte Menschen dafür. Kehre dich um, von diesen Höhen nach der Stadt zurückzusehen. Aus dem hohlen, finstern Tor dringt ein buntes Gewimmel hervor. Jeder sonnt sich heute so gern. Sie feiern die Auferstehung des Herrn, denn sie sind selber auferstanden. Aus niedriger Häuser, dumpfen Gemächern, aus Handwerks- und Gewerbesbanden, aus dem Druck von Giebeln und Dächern, aus der straßenquetschenden Enge, aus der Kirchen ehrwürdiger Nacht, sind sie alle ans Licht gebracht. Sieh nur, sieh, wie behend sich die Menge durch die Gärten und Felder zerschlägt, wie der Fluss in Breite und Länge so manchen lustigen Nachen bewegt. Und bis zum Sinken überladen, entfernt sich dieser letzte Kahn. Selbst von des Berges fernen Pfaden blinken uns farbige Kleider an. Ich höre schon des Dorfs Getümmel. Hier ist des Volkes wahrer Himmel. Zufrieden jauchzet groß und klein. Hier bin ich Mensch. Hier darf ich sein. Mit euch, Herr Doktor, zu spazieren ist ehrenvoll und ist Gewinn. Doch würde ich nicht allein mich hier verlieren, da ich ein Feind von allem Hohen bin. Das Fiedeln, Schreien, Kegelschieben ist mir ein gar verhasster Klang. Sie toben wie vom bösen Geist getrieben und nennen's Freude, nennen's Gesang. Bald und Hals, Schmuck war er angezogen, schon um die Lippen.
Doktor. Das ist schön von euch, dass ihr uns heute nicht verschmäht und unter dieses Volksgedräng als ein so hochgelabter geht. So nehmet auch den schönsten Krug, den wir mit frischem Trunk gefüllt. Ich bringe ihn zu und wünsche laut, dass er nicht nur den Durst durchstillt. Die Zahl der Tropfen, die er hegt, sei euren Tagen zugelegt. Ich nehme den Erquickungstrank. Erwidert euch allen Heil und Dank. Für wahr, es ist gar wohlgetan, dass ihr an frohen Tag erscheint. Habt ihr es vormals doch mit uns an bösen Tagen gut gemeint. Gar mancher steht lebendig hier, denn euer Vater noch zuletzt der heißen Fieberwut entriss, als er der Seuche Ziel gesetzt. Ihr, damals auch ein junger Mann, ihr gingt in jedes Krankenhaus. Gar manche Leiche trug man fort, ihr aber kamt gesund heraus. Bestandet manche harte Proben. Dem Helfer half der Helfer droben. Gesundheit dem bewährten Mann, dass er noch lange helfen kann. Vor jenem droben steht gebückt, der helfen lehrt und Hilfe schickt. Welch ein Gefühl musst du, oh großer Mann, bei der Verehrung dieser Menge haben? Oh, glücklich, wer von seinen Gaben solch einen Vorteil ziehen kann. Nur wenig Schritte noch hinauf zu jenem Stein. Hier wollen wir von unserer Wanderung rasten. Hier saß ich oft gedankenvoll allein und quälte mich mit Beten und mit Fasten. An Hoffnung reich, im Glauben fest, mit Tränen, Seufzen, Händeringen, dachte ich, das Ende jener Pest vom Herrn des Himmels zu erzwingen. Der Menge Beifall tönt mir nun die Hohn. Oh, könntest du in meinem Inneren lesen, wie wenig Vater und Sohn solch eines Ruhmes wert gewesen. Ich habe selbst den Gift an Tausende gegeben. Sie welkten hin.